In einem ruhigen Vorort von Istanbul lebte die 18 Jahre alte Oya Budak, voller Hoffnung auf eine strahlende Zukunft. Ihre Ambitionen galten der Bildung, einer erfolgreichen Karriere und einem glücklichen Leben. Doch dieser Plan sollte sich nicht erfüllen aufgrund einer Reihe von Ereignissen, die eines der größten Probleme der Türkei offenlegten, den Femizid. Dieses tief verwurzelte Übel wird durch patriarchalische Strukturen und die Untätigkeit der Behörden begünstigt, die nicht in der Lage sind, Frauen zu schützen. Der Fall von Oya Budak ist nicht nur die Tragödie einer einzelnen Person, sondern ein Spiegelbild einer systemischen Krise, in der Gewalt gegen Frauen zu einer erschreckenden Alltäglichkeit geworden ist. Ihr Leben, das voller Hoffnung begann, wurde durch Rache beendet und zwang die Gesellschaft dazu, Antworten auf schwierige Fragen zu suchen. Oya Budak. Sie wuchs in einer großen, harmonischen Familie auf, umgeben von Brüdern und Schwestern, deren Lachen ihr Haus in Sarıyer mit Wärme und Freude erfüllte. Wie viele türkische Mädchen strebte sie nach Unabhängigkeit, einen Beruf zu erlernen, Arbeit zu finden, sich selbst zu verwirklichen. Mit 18 Jahren hatte Oya bereits die ersten Schritte in diese Richtung unternommen, das College abgeschlossen und eine Stelle als Managerin in einem Büro gefunden. Genau dort lernte sie im Frühjahr 2025 Samet kennen, einen 19 Jahre alten jungen Mann, dessen Lächeln und Aufrichtigkeit ihr Herz eroberten. Ihre Beziehung entwickelte sich rasant. Bald stellte Samet Oya seiner Familie vor, die sie sofort akzeptierte. Budaks Eltern segneten ihre Verbindung und die Hochzeit wurde für Ende Juni 2025 angesetzt. Es schien, als würde Oya ein glückliches Leben erwarten, doch schon im nächsten Augenblick war das Schicksal dabei, all ihre Träume zunichte zu machen. Einige Wochen vor der Hochzeit erzählte Oya ihrer Mutter, dass sie starke Bauchschmerzen habe. Das Mädchen klagte: „Mir ist übel und ich verstehe nicht, was los ist." Die Mutter gab ihr ein Schmerzmittel, doch die Tabletten halfen nicht. Sie brachte ihre Tochter zum örtlichen Arzt. Der Arzt hörte sich die Beschwerden des Mädchens an, tastete ihren Bauch ab und fragte, wann sie zuletzt ihre Periode gehabt habe. Oya antwortete, dass sie sich nicht daran erinnern könne. Sie sagte, dass ihre Periode ausgeblieben sei. Der Arzt teilte der Patientin mit, dass sie schwanger sei, im 5. Monat. Das Mädchen musste ihren Eltern die Wahrheit sagen, die sie all die Monate verheimlicht hatte. Anfang 2025 lernte Oya in einem sozialen Netzwerk einen Mann namens Anil kennen, der 10 Jahre älter war als sie. Das Paar begann, sich im Internet auszutauschen. Im Januar, an einem Wochentag, rief Anil das Mädchen an und bat sie um ein Treffen. Oya willigte ein. Der Mann nannte eine Adresse. Sie trafen sich auf der Straße und unterhielten sich ein wenig. Irgendwann sagte Anil: „Ich muss zum Lagerhaus, wo mein Vater arbeitet. Er wird mir Geld geben." Oya willigte ein, ihn zu begleiten. Das Unternehmen, in dem sein Vater arbeitete, befand sich an einem abgelegenen, menschenleeren Ort in der Nähe des Waldes. Oya bemerkte, dass sich in der Nähe ein Stand befand, an dem Wildfleisch verkauft wurde. Anil führte Oya in ein ihr unbekanntes Gebäude. Obwohl es draußen noch recht hell war, war es im Inneren des Lagers sehr dunkel. Bald wurde Oya klar, dass sie und Anil allein im Gebäude waren. Sein Vater war nicht dort. Sie gingen durch einen dunklen Flur, als Anil plötzlich Oya angriff. Er fesselte ihr Handgelenk mit einem Seil, hielt ihr den Mund mit der Hand zu und übergriff sich an ihr. Oya schrie, aber niemand hörte sie. Um das Gebäude herum war keine Menschenseele zu sehen, nur der Wald, die Straße und der leere Stand. Das ganze Verbrechen dauerte etwa 15 Minuten, doch für das Mädchen kam es ihr wie eine Ewigkeit vor. Danach floh Anil und Oya ging zu Fuß nach Hause, schloss sich in ihrem Zimmer ein und erzählte niemandem etwas davon. Sie hatte große Angst. In den folgenden 5 Monaten begegnete Oya diesem Mann nicht mehr. Anil schickte dem Vater des Mädchens von einem anderen Account aus eine Nachricht. Er versuchte, sie zu demütigen, schrieb, dass Oya schmutzig sei, sich etwas zuschulden kommen lassen habe und ihr Vater sie bestrafen müsse. Oya schwieg weiterhin. Aus Angst konnte sie niemandem etwas erzählen, weder ihren Eltern, noch ihrer Tante, noch ihrem Onkel oder ihrem Großvater.
Für die junge Türkin, die in einer Gesellschaft aufgewachsen war, in der Jungfräulichkeit oft als unverzichtbare Voraussetzung für die Ehe gilt, wurde dieser Akt nicht nur zu einem physischen, sondern auch zu einem tiefen psychischen Trauma. In der Türkei, wo Traditionen und Religion oft strenge Regeln diktieren, schweigen Opfer von Gewalt häufig aus Angst vor Verurteilung und Schande. Oya war da keine Ausnahme. Das Mädchen beschloss, diese unangenehme Begegnung zu vergessen, sie aus ihrem Gedächtnis zu löschen, doch sie wusste noch nicht, was vor ihr lag. Bald lernte Oya Samet kennen. Ihre Beziehung entwickelte sich rasant. Oya und Samet standen sich nahe wie Mann und Frau. Zu diesem Zeitpunkt wusste das Mädchen noch nicht, dass sie schwanger war und dass Anil der Vater ihres zukünftigen Kindes war. Zu Beginn des Sommers bereitete sich Oya auf die Hochzeit vor und schmiedete Pläne für die Zukunft. Doch das Trauma ließ sie nicht los. Das Schweigen, das Oya als Schutzschild gewählt hatte, verstärkte ihren Schmerz nur noch. Am 15. Juni erfuhren alle: Ich bin schwanger. Das Mädchen gestand ihren Angehörigen und Freunden, darunter auch ihrem Verlobten Samet, die Vergewaltigung. Sie hoffte auf Unterstützung, stieß jedoch stattdessen auf Verurteilung. Samets Familie, empört über ihre Unreinheit, verlangte die Verlobung aufzulösen. Oyas Eltern versuchten, sich für sie einzusetzen und erklärten, dass das Mädchen Opfer von Gewalt geworden sei. Doch ihre Worte wurden nicht ernst genommen. Samets Mutter sagte: Schon bei der ersten Begegnung mit Oya habe ich meinen Sohn gefragt, warum bei einem so zierlichen Mädchen der Bauch so stark hervorsteht. Damals antwortete Samet seiner Mutter: Mama, lass uns 2 bis 3 Monate warten und sehen, was passiert. Oya selbst sagte, dass mit ihr alles in Ordnung sei und sie an nichts erkrankt sei. Mitte Juni, als alle die Wahrheit erfuhren, stellte sich Samet zunächst auf die Seite der Braut. Er erklärte, dass er Oya liebe, aber kein Kind wolle. Später änderte er seine Meinung. Der wütende junge Mann gab dem Druck seiner Familie nach und beendete die Beziehung. In seiner Wut riss er sich den Verlobungsring vom Finger und warf ihn seiner Verlobten direkt ins Gesicht. Er beschuldigte sie der Untreue. Samets Mutter kam zum Haus der Familie Budak und schrie: Dieses Mädchen passt nicht mehr zu meinem Sohn. Oyas Tante antwortete: Sie ist erst 18 Jahre alt, sie hat nichts Falsches getan, sie ist unschuldig. Im selben Monat, im Juni, fand Oyas Familie den 28 Jahre alten Anil. Es stellte sich heraus, dass er verheiratet war und einen Sohn großzog. Die Familie Budak rief die Polizei und forderte, dass der Mann verhaftet und hinter Gitter gebracht werde. Anil bestritt seine Schuld. Er bestätigte, dass er Oya als erster in einem beliebten sozialen Netzwerk angeschrieben hatte. Er sagte, dass sie sich innerhalb von 1,5 Monaten mehrmals getroffen hätten. Anil behauptete, er habe Oya niemals angegriffen und sie niemals zu Intimitäten gezwungen. Der Mann erklärte, er sei diesem Mädchen niemals nahe gekommen. Anil sagte, alles, was Oya gesagt habe, sei Verleumdung. Außerdem bestand der Mann darauf, dass er keine Drohungen an Oyas Vater geschickt habe. Der Account, von dem diese Nachrichten verschickt wurden, gehöre ihm nicht. Die Polizei ließ Anil frei. Gedemütigt und verbittert beschloss Samet, dass Oya für die Schande bezahlen müsse. Möglicherweise wurde er von Verwandten angestiftet, die mit der Situation unzufrieden waren. Am 26. Juni 2025 rief er Oya an und schlug vor, sich zu treffen, um alles zu besprechen. In der naiven Hoffnung auf eine Versöhnung willigte das Mädchen ein. Samet schrieb seiner Verlobten, dass er auf der Straße auf sie warte und nannte ihr die Adresse. Es war 23 Uhr. Oya kam nicht allein, sondern mit ihrem jüngeren Bruder. Samet kam mit dem Auto seines Vaters. Er bat Oyas Bruder, sich zurückzuziehen, um mit dem Mädchen unter 4 Augen zu sprechen. Es kam zu einem Streit. Die Menschen, die sich einst geliebt hatten, fingen an, laut zu schimpfen und die Stille zu durchbrechen. Sie standen an der Straße. In der Nähe befand sich ein Wald. Irgendwann sagte Samet: Ich habe ein Geschenk für dich mitgebracht. Bleib hier. Ich komme gleich. Der junge Mann ging zu seinem Auto und nahm die Pistole vom Armaturenbrett. Er kehrte zu dem Mädchen zurück und schoss 2-mal auf sie. Die Kugeln trafen sie am Ohr und am Hals. Oya versuchte zu fliehen, verlor jedoch das Bewusstsein und sank auf den Asphalt. Samet stieg schnell ins Auto und fuhr davon.
Budaks Bruder, geriet in Panik. Er rannte zu seiner Schwester, sah, dass sie in einer Blutlache lag und schwer verletzt war. Als er begriff, was passiert war, rief er sofort den Rettungsdienst an. Die Polizei und der Rettungswagen trafen ein. Das Mädchen wurde sofort in ein privates Krankenhaus gebracht. Sie wurde mehreren komplizierten Operationen unterzogen, doch leider hatte eine der Kugeln eine tiefe Vene getroffen. Oya, die bereits im 6. Monat schwanger war, starb im Krankenhaus. Samet floh mit dem Auto seines Vaters vom Tatort. Er fuhr in den Stadtteil Barcela, zum Haus seines Onkels, der ihm half, sich zu verstecken. Einige Stunden später spürten die Ermittler ihn auf. Ein Polizeiteam aus Sarrières nahm Samet fest. Bei ihm wurde die Tatwaffe gefunden, eine nicht registrierte Pistole. Der junge Mann wurde zur Polizeiwache gebracht. Als die Ermittler Samet fragten, »Warum hast du das getan?«, antwortete er kaltblütig, »Ich habe getan, was ich tun musste. Ich habe alles richtig gemacht.« Später nahm die Polizei auch Samets Onkel fest und verhaftete ihn, einen Mann namens Aytekin, der seinem Neffen geholfen hatte, sich vor den Behörden zu verstecken. Auch Anil wurde festgenommen und in Untersuchungshaft gebracht. Der Fall Oya Budak ist noch nicht abgeschlossen, doch gegen Samet, Aytekin und Anil bestehen schwerwiegende Vorwürfe. Jeder wird seine Strafe erhalten. Oya Budak wurde in dem Kleid beerdigt, das für ihre Hochzeit vorbereitet worden war. Die Trauerfeier fand in der bekannten Yahya Kemal Moschee statt. Bei der Beerdigung waren Oyas Angehörige, ihre große Familie, Freunde, Kollegen sowie mitfühlende Menschen anwesend, die diese Geschichte bewegt hatte. Nach den Gebeten in der Moschee wurde der Sarg zum Haus von Budaks Vater gebracht, wo die Abschiedszeremonie stattfand. Oya wurde auf dem Friedhof Yeni Ayazar in ihrem Heimatviertel in Istanbul beigesetzt. Oyas Familie blieb mit ihrer Trauer allein zurück. Der Vater des Mädchens, unfähig zu vergeben, wies Samets Mutter zurück, die unter Tränen und mit Entschuldigungen gekommen war. »Ihr Sohn hat meiner Tochter das Leben genommen«, sagte er und wies ihre Versöhnungsversuche zurück. Oyas jüngerer Bruder, der unfreiwillig Zeuge der Tragödie geworden war, berichtete später, »Ich bin mir sicher, dass er etwas von ihr wollte, aber sie lehnte ab und er begann zu schießen.« Möglicherweise zeigte Oya in ihren letzten Minuten Charakterstärke und gab dem Druck ihres ehemaligen Verlobten nicht nach. Diese Tragödie ist kein Einzelfall, sondern Teil einer erschreckenden Statistik. Im Jahr 2024 wurden in der Türkei fast 400 Fälle von Femizid registriert. Frauen starben durch die Hand ihrer Ehemänner, Liebhaber oder einfach nur abgewiesener Verehrer. Und diese Zahl steigt von Jahr zu Jahr. Der Tod von Oya Budak war der 209. Fall von Femizid in der Türkei seit Beginn dieses Jahres. Dies unterstreicht einmal mehr das Ausmaß des Problems. Die Wurzeln dieser Krise liegen in patriarchalischen Strukturen, in denen Männern selten beigebracht wird, mit Ablehnung umzugehen. Die Geschichte von Oya Budak ist nicht nur eine persönliche Tragödie, sondern auch ein Aufruf an die Gesellschaft nachzudenken. Sie legt die Versäumnisse eines Systems offen, das eine junge Frau nicht vor Gewalt und Rache schützen konnte. Gesetze und Menschenrechtsorganisationen machen Fortschritte, doch die Statistiken zu Femiziden zeigen, dass dies nicht ausreicht. Solange die Türkei ihre kulturellen Normen nicht überdenkt, in denen Traditionen manchmal über das menschliche Leben gestellt werden, werden sich solche Geschichten wiederholen. Oya träumte von der Zukunft, doch ihr Leben wurde durch die Wut eines anderen und die Gleichgültigkeit der Gesellschaft jäh beendet. Ihre Geschichte ist nicht nur die Erinnerung an ein verlorenes Leben, sondern auch die Forderung nach Veränderungen, damit andere junge Frauen nicht dasselbe Schicksal erleiden. Danke fürs Zuschauen und passen Sie auf sich auf. Eine Krankenschwester erschien nicht zu ihrer Schicht, woraufhin ihre Kollegen Alarm schlugen. Die Polizei schaltete sich schnell in den Fall ein. Die Ermittler ahnten jedoch nicht, mit welch schrecklichen und ungewöhnlichen Wendungen sie konfrontiert werden würden. Als die Ermittler die Wahrheit erfuhren, konnten sie nicht glauben, dass sich dies tatsächlich im wirklichen Leben zugetragen hatte. Und dieser Fall gilt bis heute als einer der unheimlichsten in der Geschichte. Tracy Wellman wurde am 29. September 1966 in Kalifornien geboren.
Als sie 14 Jahre alt war, ließen sich ihre Eltern scheiden und sie zog zusammen mit ihrem Vater und ihrem älteren Bruder in eine Stadt namens Riverside. Tracy besuchte die örtliche Schule und fand schnell Freunde. Sie freundete sich mit ihrer Nachbarin Trish an und die beiden wurden schnell beste Freundinnen. In dieser Stadt lebte auch Tracys Cousine väterlicherseits, Tonya. Gemeinsam liebten sie es, Inlineskaten zu gehen, shoppen zu gehen und begannen sogar, sich für das Reiten zu begeistern. Später ließen sich Trishs Eltern scheiden und ihre Mutter heiratete Tracys Vater. So wurden aus den besten Freundinnen schließlich auch Verwandte. Nach der Schule absolvierten sie gemeinsam eine Ausbildung zur Krankenschwester und fanden Arbeit als Krankenschwestern. Als Tracy 25 Jahre alt war, heiratete sie einen Mann namens Richard und zog mit ihm nach Arizona. Bald darauf kam ihre Tochter Christine zur Welt. Die Ehe hielt jedoch nicht lange und sie ließen sich scheiden. Seitdem zog Tracy ihre Tochter alleine groß, arbeitete weiterhin als Krankenschwester und zog auf der Suche nach guten Stellenangeboten durch mehrere Bundesstaaten. Sie bemühte sich auch, ihre Familie in Kalifornien so oft wie möglich zu besuchen, besonders nachdem sie innerhalb kurzer Zeit gleich mehrere Verwandte verloren hatte. Ihr leiblicher Bruder und 3 Stiefgeschwister starben plötzlich, weshalb sich Tracys Vater und ihre Stiefmutter um deren Kinder kümmern mussten. Im Jahr 2009 heiratete sie erneut und zog nach Tennessee. Doch schon ein Jahr später ließen sie sich scheiden. Daraufhin zog die Frau nach Alabama, wo ihre Cousine Tonya in einem Altenheim arbeitete. Sie verhalf Tracy zu einer Stelle als Krankenschwester dort und die Frau ließ sich in einer kleinen Stadt in der Nähe ihrer Arbeit nieder. Nach der Scheidung und dem Umzug hatte Tracy finanzielle Schwierigkeiten, da sie für ihre Unterkunft und andere Ausgaben aufkommen musste. Anfangs konnte sie sich nicht einmal ein Auto leisten, um zur Arbeit zu fahren und fuhr daher mit dem Bus dorthin. Außerdem wollte Tracy ihre Tochter besuchen, die zu diesem Zeitpunkt bereits erwachsen war und in einem Nachbarstaat lebte, weshalb die Frau Geld für den Kauf eines Autos beiseite legte. Am 13. Oktober 2010, als Tracy 44 Jahre alt war, erschien sie nicht zu ihrer Schicht, was ihre Kollegen sofort alarmierte. Obwohl sie erst seit kurzem dort arbeitete, hatte sie sich bereits als zuverlässige Mitarbeiterin bewährt. Und noch nie zuvor hatte sie eine Schicht versäumt. Schließlich beschloss die Geschäftsleitung, ihren Vermieter anzurufen, da er im selben Ort lebte und nachsehen konnte, ob alles in Ordnung mit ihr war. Der Mann ging zu ihrem Haus und klopfte an die Tür. Es kam jedoch keine Antwort. Er klopfte noch ein paar Mal und beschloss schließlich, die Tür mit einem Ersatzschlüssel zu öffnen. Als er hineinging, rief er ihren Namen, doch es antwortete nur die Stille. Der Mann ging in Tracys Schlafzimmer und sah zu seinem Entsetzen, dass sie auf dem Boden lag. An ihrem Kopf war Blut zu sehen und er begriff sofort, dass die Frau tot war. Der Vermieter rannte sofort aus ihrem Haus und rief die Polizei. Die Beamten begannen mit der Untersuchung des Tatorts und erkannten schnell, dass es sich um einen Mord handelte. Das Opfer war völlig nackt und auf ihrem Rücken waren 2 Stichwunden zu sehen. Darüber hinaus wies ihr Körper zahlreiche weitere Verletzungen auf, darunter Abwehrwunden sowie eine Schnittwunde am Kopf. Es sah so aus, als wäre sie mehrere Stunden lang gefoltert worden. Und nach Ansicht der Ermittler hatte der Mörder dabei Freude daran. Später bestätigten die Gerichtsmediziner, dass das Opfer an Blutverlust gestorben war. Sie stellten außerdem fest, dass sie brutal misshandelt worden war. Darüber hinaus bestätigten sie, dass es sich bei der Getöteten um Tracy handelte. Die Experten schickten Proben von ihrem Körper zusammen mit Blutproben aus dem Haus und anderen Spuren zur DNA-Analyse ins Labor. Die Ermittler hofften, dass der Täter bei der Tat seine DNA hinterlassen hatte. Das örtliche Labor benötigte jedoch mindestens einige Wochen, um all diese Proben zu untersuchen. Im Haus selbst wurden keine Einbruchsspuren gefunden. Dies deutete darauf hin, dass Tracy den Mörder möglicherweise kannte oder dass er sie unter einem Vorwand dazu überredet hatte, ihn hereinzulassen. Außerdem wurde im Schlafzimmer des Opfers eine Pistole gefunden, die in der Nähe ihrer Leiche lag. Da Tracy keine Schusswunden aufwies, erschien dieses Indiz den Ermittlern seltsam. War es Tracys eigene Pistole, mit der sie versucht hatte, den Mörder aufzuhalten, oder hatte der Täter sie mitgebracht, sie aber aus irgendeinem Grund nicht benutzt? Später erfuhren die Polizisten, dass die Frau keine Schusswaffe besaß, zumindest nicht offiziell.
Die Ermittler sprachen mit Tracys Verwandten und Kollegen, um herauszufinden, ob ihr jemand Böses gewünscht haben könnte. Sie überprüften ihre Ex-Ehemänner, doch diese befanden sich in anderen Bundesstaaten und hatten ein wasserdichtes Alibi. Anschließend begannen die Ermittler, den Tagesablauf am Tag vor dem Mord zu rekonstruieren, in der Hoffnung, neue Anhaltspunkte zu finden. Sie sprachen mit ihrer Cousine und erfuhren, dass Tonjas Freund sie beide an jenem Morgen zu den Altenheimen gefahren hatte, um ihre Gehaltschecks abzuholen. Danach fuhren sie zur Bank, wo sie die Schecks einlösten. Anschließend bat Tracy sie zu einem Gebrauchtwagenhändler zu fahren, da sie sich endlich ein Auto kaufen konnte. Zuvor hatte sie im Online-Katalog ein passendes Modell gefunden und wollte es sich in Natura ansehen. Tracy gefiel das Auto und sie sagte, sie wolle es in Kürze kaufen. Danach brachten ihre Cousine und ihr Freund sie wieder nach Hause und das war das letzte Mal, dass die Frau lebend gesehen wurde. Außerdem befragten die Ermittler ihre Angehörigen, ob Tracy eine Pistole besessen habe, und Tonjas Freund gab an, dass er ihr die Waffe gegeben habe. Seinen Angaben zufolge hatte sich Tracy kurz vor ihrem Tod über einen Mann namens Richardson beschwert, der sie belästigte und sich seltsam verhielt. Er kam oft zu dem Ort, an dem sie wohnte, und die Polizei fand ihn schnell. Der Mann verhielt sich tatsächlich äußerst verdächtig, und die Ermittler begannen, ihn ernsthaft als Verdächtigen in Betracht zu ziehen. Richardson hatte jedoch ein stichhaltiges Alibi. Damit standen die Ermittler wieder mit leeren Händen da. Sie sprachen weiter mit den Angehörigen des Opfers, und irgendwann fiel dem leitenden Ermittler auf, dass James, Tonjas Freund, am kleinen Finger eine ziemlich tiefe, frische Schnittwunde hatte. Der Ermittler hatte bereits ähnliche Schnitte gesehen, die sich Täter aus Unachtsamkeit bei Messerangriffen selbst zugefügt hatten. Wenn Blut auf den Griff gelangt, wird das Messer rutschig und gleitet leicht aus der Hand, wodurch sich der Täter mit hoher Wahrscheinlichkeit selbst in die Hand verletzt. Der Ermittler fragte James, woher er diesen Schnitt habe, und dieser sagte, er habe ihn sich bei irgendwelchen Hausarbeiten zugezogen. Dennoch begann das Ganze ziemlich verdächtig zu wirken, besonders angesichts der Tatsache, dass James' Pistole im Schlafzimmer des Opfers neben ihrer Leiche herumlag. Dennoch bestritt der Mann jegliche Beteiligung am Mord an Tracy. Er beharrte darauf, dass er und Tonja sie gemeinsam nach Hause gebracht hätten, woraufhin sie zu sich nach Hause gefahren seien und ihr Haus bis zum Abend nicht verlassen hätten. Die Polizisten begannen James' Aussage zu überprüfen und Tonja bestätigte seine Worte. Zudem erhielten die Ermittler die Aufzeichnungen der Überwachungskameras aus der Bank und sprachen mit einem Mitarbeiter des Autohauses. Tracy war tatsächlich an all diesen Orten gewesen, genau wie James es beschrieben hatte. So begannen die Ermittler an seiner Beteiligung zu zweifeln, da der Mann schlichtweg keine Möglichkeit gehabt hatte, dieses Verbrechen zu begehen. Letztendlich standen die Polizisten wieder mit leeren Händen da. Sie untersuchten weiterhin alle Männer, die theoretisch dieses Verbrechen hätten begehen können, gerieten jedoch immer wieder in eine Sackgasse. Das ging mehrere Tage so weiter, und die Ermittler zweifelten immer mehr daran, dass es ihnen gelingen würde, der Wahrheit auf den Grund zu gehen. Die Ergebnisse der DNA-Analyse lagen immer noch nicht vor, und aus Verzweiflung beschloss der leitende Ermittler, James erneut zu befragen. Er lud ihn auf die Wache ein und begann zu fragen, ob zwischen ihm und Tracy eine intime Beziehung bestanden habe. Das war eine klassische Strategie der Polizei. Sie stellten dem Verdächtigen diese Frage, um eine konkrete Antwort zu erhalten. Wenn die DNA-Analyse ergeben sollte, dass sich eine Probe des Verdächtigen am Körper des Opfers befand und er den Ermittlern sagte, dass zwischen ihnen keine intime Beziehung bestanden habe, würde diese Aussage sofort gegen ihn verwendet werden. In diesem Fall hofften die Ermittler auf dasselbe. Und James bestand darauf, dass zwischen ihnen nichts gewesen sei. Er sagte immer wieder, dass Tracy die Cousine seiner Freundin sei, weshalb er sie in dieser Hinsicht nie auch nur in Betracht gezogen habe. Die Ermittler setzten jedoch den Druck auf ihn fort und schließlich änderte James seine Aussage. Zu ihrer Überraschung gab er an, dass es an jenem Tag tatsächlich zu sexuellem Kontakt zwischen ihm, Tonja und Tracy gekommen sei. Nach den Angaben des Mannes kamen sie vom Autohaus und gingen in Tracys Haus, wo alle drei einvernehmlich miteinander schliefen. James beschrieb sogar detailliert, was genau sie getan hatten, beharrte jedoch darauf, dass er und Tonja danach nach Hause gefahren seien und mit Tracy alles in Ordnung gewesen sei. Der Mann erklärte, er habe diese Geschichte den Ermittlern ursprünglich nur deshalb verschwiegen,
weil er Tonya eine solche Schande ersparen wollte, da sie Tracys Cousine war. Dennoch hatten die Ermittler große Zweifel an seiner Aufrichtigkeit. Da sich James' Pistole im Schlafzimmer des Opfers befand, gingen sie davon aus, dass der Mann Tracy tatsächlich mit Drohungen dazu gezwungen haben könnte, mit ihm Geschlechtsverkehr zu haben und sie anschließend getötet habe. Trotz des Drucks beharrte der Mann jedoch weiterhin auf seiner Unschuld. Irgendwann baten die Ermittler ihn, sich einem Lügendetektortest zu unterziehen, und der Mann sagte, er würde diesen gerne absolvieren. Dies war jedoch letztlich ohne Bedeutung, da die Ergebnisse eines Lügendetektortests vor Gericht nicht anerkannt werden. Schließlich weigerte er sich gänzlich, das Gespräch fortzusetzen. Doch zu diesem Zeitpunkt hatten die Polizisten bereits ausreichende Gründe, James festzunehmen und die Ergebnisse der DNA-Analyse hinter Gittern abzuwarten. Was Tonya betraf, so nahmen die Polizisten auch sie in Gewahrsam, da sie ihrem Freund ein Alibi verschafft hatte, das er später selbst widerlegte. In den folgenden Wochen suchten die Ermittler weiter nach neuen Beweisen und warteten auf die Ergebnisse der DNA-Analyse, die immer noch nicht vorlagen. Etwa einen Monat nach der Festnahme von Tonya und James wurden sie unerwartet von Gefängnisbeamten kontaktiert. Diese berichteten, dass eine der Insassinnen mit ihnen über den Mord an Tracy sprechen wolle, und die Polizisten begaben sich sofort dorthin. Die Insassin erzählte, dass Tonya ihr den Mord an ihrer Cousine gestanden und ihr zudem eine kurze Beschreibung der Tat gegeben habe. Ihren Worten zufolge sei Tonya zusammen mit James in Tracys Haus gegangen, habe dann ihrem Freund ein Zeichen gegeben, woraufhin dieser sich auf das Opfer stürzte. Danach missbrauchten sie abwechselnd, wobei sie Tracy mit einer Pistole bedrohten, und anschließend tötete James sie. Die Ermittler erhielten von der Insassen eine schriftliche Zusammenfassung dieser Informationen und ihnen kam eine ziemlich ungewöhnliche Idee. Sie wollten ein Geständnis von James erlangen und beschlossen, eine List anzuwenden. Die Ermittler holten ihn erneut zum Verhör und lasen ihm das Geständnis vor, das Tonyas Zellengenossin geschrieben hatte. Allerdings hatten sie es ein wenig umformuliert, sodass es so klang, als würde Tonya selbst gegen James aussagen. Sie formulierten es so: Es ist, als würde Tonya ihm allein die Schuld für alles geben und bereit sein, vor Gericht gegen ihn auszusagen. Zum Schluss sagten die Ermittler, dass James, wenn er alles gestehe und Reue zeige, sogar eine Chance habe, einer Strafe zu entgehen. Natürlich war dieses Szenario völlig unrealistisch, aber die Ermittler sahen, dass James kurz davor stand aufzugeben, und ihre Taktik ging auf. Der Mann willigte ein Geständnis abzulegen und begann seine Erzählung, die selbst erfahrene Ermittler bis ins Mark erschütterte. Laut James hatten er und Tonya sich etwa einen Monat vor den Ereignissen kennengelernt und fanden schnell eine gemeinsame Basis in ihrer Liebe zu illegalen Substanzen und Krimiserien. Sie schauten ständig gemeinsam CSI Crime Scene Investigation. Und in einer der Folgen wurde die Geschichte von zwei Brüdern erzählt, die eine Frau entführt hatten, um sie zu foltern. Nach dem Anschauen sagte James zu Tonya, dass er schon lange davon träume, mit jemandem dasselbe zu tun. Daraufhin erklärte Tonya, dass sie seinen Wunsch teile und eine Frau entführen wolle, um sie zu misshandeln und zu foltern und anschließend zu töten. Seitdem begannen sie, über einen Plan nachzudenken, wie sie diese Fantasien in die Tat umsetzen könnten. Zunächst wollten sie sich im Supermarkt ein unbekanntes Opfer aussuchen, es überreden, zu ihnen ins Auto zu steigen und es entführen. Doch schließlich kamen sie zu dem Schluss, dass dieser Plan zu riskant sei. Da beschlossen sie, dass es am besten wäre, jemanden zu entführen, den sie kennen. Außerdem wäre es ihrer Meinung nach einfacher, eine solche Frau zu kontrollieren und sie dazu zu zwingen, alles zu tun, was sie wollten. Aus diesem Grund fiel ihre Wahl auf Tracy, die Tonya vertraute, und ihr dankbar war, dass sie ihr geholfen hatte, einen Job zu finden. In den Tagen vor dem Mord reduzierte James seinen Konsum illegaler Substanzen drastisch, um in der Lage zu sein, Auto zu fahren und die Tat selbst zu begehen. Eines Tages brachten James und Tonya Tracy zu ihrem Haus und waren bereits bereit, ihren Plan in die Tat umzusetzen. Die Frau lud sie jedoch nicht in ihr Haus ein. Später jedoch, als sie vom Autohaus abholten, bat James darum, die Toilette benutzen zu dürfen, und Tracy ließ ihn herein. Während er dort war, standen er und Tonya im Wohnzimmer. Dann machte sich das Paar daran, seinen Plan in die Tat umzusetzen. Zuvor hatten sie ein Signal vereinbart, das die Frau James geben sollte.
Tonya schlug Tracy ins Gesicht, woraufhin der Mann sofort aus der Toilette stürmte und sich auf sie warf, wodurch die Frau das Bewusstsein verlor. Gemeinsam mit Tonya trug er sie ins Schlafzimmer, zog dem Opfer alle Kleider aus und wartete, bis sie wieder zu sich kam. Dann begannen sie, das Opfer mit einer Pistole zu bedrohen und es zu zwingen, ihre Befehle auszuführen. Tonya und James setzten sie den grausamsten Formen von Gewalt aus, und selbst die Ermittler, die an zahlreichen Verbrechen gearbeitet hatten, waren schockiert darüber, zu welchen Perversionen diese Menschen fähig waren. Schließlich beschloss das Paar, zum letzten Teil ihres Plans überzugehen. Beide waren vom Mord erregt, und sie hatten von Anfang an nicht vor, Tracy am Leben zu lassen. James holte ein Messer hervor und versetzte dem Opfer mehrere Stiche in Hals und Rücken. Dabei sagte er zu Tracy, dass es ihm leid täte und sie an nichts schuld sei, aber dass sie sterben müsse. Nach der Tat versuchte das Paar, das Blut abzuwaschen, woraufhin sie gemeinsam duschten und wegfuhren. James fügte hinzu, dass sie geplant hatten, ihr Haus anzuzünden, es sich aber im letzten Moment anders überlegt hatten. Als sie bei Tonya ankamen, hatten sie Geschlechtsverkehr, da beide noch immer erregt waren von dem, was sie getan hatten. Während James all dies erzählte, fiel den Ermittlern auf, dass er keinerlei Anzeichen von Reue zeigte, sondern im Gegenteil stolz auf seine Tat war. Schließlich wurden gegen die beiden Anklagen wegen Mordes, Entführung und weiterer schwerer Verbrechen erhoben. Einige Zeit später hatte das Labor endlich die Untersuchung aller gesammelten Proben abgeschlossen und die DNA des Paares war tatsächlich überall zu finden. Die Vorbereitung auf den Prozess dauerte fast 4 Jahre und der Prozess gegen James begann im Jahr 2014. Die Staatsanwaltschaft beschloss, die Todesstrafe zu beantragen. Der Anwalt des Mannes versuchte jedoch, diese Entscheidung anzufechten. Er beharrte darauf, dass es keinerlei Beweise dafür gebe, dass Tracy nicht aus freiem Willen eine intime Beziehung mit ihm eingegangen sei. Darüber hinaus lud der Anwalt Verwandte von James vor, die berichteten, dass er schon von klein auf Opfer schwerer Verbrechen geworden sei und dass alles, was man ihm angetan habe, irreparable Spuren in seiner Psyche hinterlassen habe. Seine Mutter konsumierte illegale Substanzen und verkaufte sich, wodurch James und seine Schwester lange Zeit allein gelassen wurden. Oft hatten sie nichts zu essen, was bei James zu gesundheitlichen Problemen führte. Später wurde seine Mutter ermordet und das Kind kam in eine Pflegefamilie, wo sein Leid weiterging. Als Erwachsener begann James, illegale Substanzen zu konsumieren, für die er sich durch verschiedene illegale Aktivitäten Geld beschaffte. All dies verschlimmerte seine psychischen Probleme nur noch weiter. Eine gerichtliche Begutachtung ergab jedoch, dass der Mann sich seiner Handlungen bewusst war. Schließlich befanden die Geschworenen ihn für schuldig und der Mann wurde zum Tode verurteilt. In den folgenden Jahren versuchte er, dieses Urteil anzufechten, blieb jedoch erfolglos. Dennoch gelang es ihm im Jahr 2018, ein neues Gerichtsverfahren zu erwirken und der Anwalt des Mannes plante, das Todesurteil aufzuheben. Doch zur Überraschung aller Prozessbeteiligten forderte James ihn plötzlich auf, ihn nicht mehr zu verteidigen und erklärte, er habe den Tod verdient. Was Tonya betrifft, so ging die Staatsanwaltschaft aus irgendeinem Grund einen Deal mit ihr ein, wonach die Frau gegen James aussagte und im Gegenzug eine lebenslange Haftstrafe anstelle der Todesstrafe erhielt. Während der Urteilsverkündung begann die Frau zu weinen und sagte, dass sie ihre Tat bereue. Die Angehörigen des Opfers glaubten jedoch nicht an diese Reue. Trish, Tracys beste Freundin, mit der sie und Tonya unzertrennlich waren, war bei jeder Gerichtsverhandlung anwesend. Bei der Urteilsverkündung gegen Tonya erklärte sie, dass sie absolut nicht an deren Aufrichtigkeit glaube. Die Frau fügte hinzu, dass Tonya Tracy seit ihrer Kindheit in allem beneidet habe und vielleicht habe sie aus diesem Grund sogar insgeheim gehasst. Im April 2025 wurde das Urteil gegen James vollstreckt und der Mann wurde durch die Giftspritze hingerichtet. In seinem letzten Wort sagte er, dass er in den 15 Jahren seit dem Mord das Opfer kein einziges Mal beim Namen genannt habe, da er dies als respektlos gegenüber ihr empfand. In den letzten Minuten seines Lebens sagte er jedoch, Tracy, vergib mir. Danke fürs Zuschauen und passen Sie auf sich auf. Es
Es war ein ganz gewöhnlicher Herbsttag in der kleinen Stadt Conway im Bundesstaat New Hampshire. Die Blätter der Bäume schimmerten in warmen Gelb- und Rottönen und eine kühle Brise erfüllte die Luft mit frischer Klarheit. Das Leben verlief wie immer. Schüler eilten zum Unterricht, aus der örtlichen Bäckerei zog der Duft von frisch gebackenem Brot und Eltern gingen ihren alltäglichen Aufgaben nach. Für Abby Hernandez war dieser Tag ebenfalls nicht anders als die vielen zuvor. Sie wachte auf, packte wie gewohnt ihre Sachen zusammen, zog die neuen Stiefel an, die sie unbedingt einlaufen wollte, und machte sich auf den Weg zur Tür, während sie ihrer Mutter zum Abschied zuwinkte. Abby war eines dieser Mädchen, die vor Energie nur so sprühten. Sie war klug, mutig und freundlich zugleich. Es fiel ihr leicht, mit anderen Menschen in Kontakt zu kommen und Vertrauen aufzubauen. Ihre Klassenkameraden sagten oft, dass es in ihrer Nähe immer lebendiger wurde und dass ihre Anwesenheit die Stimmung sofort veränderte. Ihr Lächeln konnte selbst den schwierigsten Tag ein wenig heller machen. Abby liebte die Natur, ganz besonders lange Spaziergänge. Sie halfen ihr, den Kopf frei zu bekommen, Gedanken zu ordnen und über ihre Zukunft nachzudenken. Für sie waren diese Momente nicht nur Gewohnheit, sondern ein fester Teil ihres Lebens. Niemand hätte sich vorstellen können, dass genau dieser scheinbar gewöhnliche Schultag der Beginn eines Albtraums sein würde, der ihr Leben für immer verändern sollte. Am Abend würde Abby nicht nach Hause zurückkehren und die ganze Stadt würde in Unruhe geraten, während alle versuchten zu verstehen, wie ein so lebensfrohes, verantwortungsbewusstes Mädchen einfach verschwinden konnte. Die Geschichte der amerikanischen Schülerin Abigail Hernandez ist eine eindringliche Erinnerung daran, wohin Vertrauen führen kann. Besonders dann, wenn es einem Menschen entgegengebracht wird, der auf den ersten Blick harmlos erscheint. Alles, was Abby wollte, war, sicher nach Hause zu kommen. Doch stattdessen geriet sie in die Hände eines Mannes, der sich als ihr schlimmster Albtraum entpuppen sollte. Abigail, von allen nur Abby genannt, wurde am 12. Oktober 1998 in Manchester im Bundesstaat New Hampshire geboren, unweit des Merrimack River. Sie war die jüngere von 2 Töchtern von Ruben und Xenia Hernandez und wuchs gemeinsam mit ihrer älteren Schwester Sarah auf, zu der sie eine besonders enge Beziehung hatte. Ihre Mutter arbeitete als Krankenschwester in einem örtlichen Krankenhaus. Ihr Vater war als Handelsvertreter tätig. Insgesamt galt die Familie Hernandez als stabil, liebevoll und gut organisiert. Als Abby die Highschool besuchte, trennten sich ihre Eltern. Kurz nach der Scheidung heiratete ihr Vater erneut und gründete eine neue Familie, während Abby und ihre Schwester bei ihrer Mutter blieben. Ruben unterstützte seine Töchter weiterhin finanziell, doch der persönliche Kontakt wurde seltener und beschränkte sich meist auf Anrufe oder Glückwünsche zu besonderen Anlässen. Schon von klein auf war Abby ein aktives, neugieriges und sehr offenes Kind. Sie hatte viele Freunde und wechselte regelmäßig zwischen verschiedenen Hobbys, weil sie möglichst viel ausprobieren wollte. Sie trieb Sport, malte, fotografierte, las viel und lernte Fremdsprachen, die ihr erstaunlich leicht fielen. Im Alter von 12 Jahren trat Abby einem örtlichen Outdoor-Club bei. Dort ging sie wandern, kletterte und entwickelte eine tiefe Begeisterung für die Natur. Außerdem lernte sie grundlegende Überlebenstechniken, die sie bei ihren Ausflügen mehrfach anwenden konnte. Für Abby war das nicht nur ein Hobby, sondern ein wichtiger Teil ihrer Persönlichkeit. Die Landschaft von New Hampshire mit ihren Wäldern, Bergen und Flüssen bot dafür ideale Bedingungen. Der Bundesstaat zieht seit jeher Menschen an, die die Natur lieben und aktiv erleben möchten. Mitschüler beschrieben Abigail als mutiges, kluges und freundliches Mädchen, das leicht auf andere zuging. Sie war oft diejenige, die Gespräche begann, neue Kontakte knüpfte und keine Angst vor Herausforderungen hatte. Abby war ständig in Bewegung, voller Ideen und Pläne für die Zukunft. Anfang Oktober 2013 war Abby mit den Vorbereitungen für die bevorstehenden Schulferien und ihren Geburtstag beschäftigt. Sie plante eine Wanderung mit ihrem Outdoor-Club und hatte dafür neue Wanderstiefel geschenkt bekommen. Da diese noch etwas unbequem waren, beschloss sie, sie bereits in der Schule einzulaufen. Am 9. Oktober ging sie wie gewohnt zur Schule. Nach dem Unterricht wollte sie noch einen Spaziergang durch den Park machen und versprach ihrer Mutter, nicht zu spät nach Hause zu kommen. Doch als es gegen 17 Uhr wurde, begann Xenia, ihre Mutter, sich ernsthaft Sorgen zu machen. Abby war noch immer nicht zurückgekehrt.
Als Xenia versuchte, Abby auf ihrem Handy zu erreichen, stellte sie fest, dass es ausgeschaltet war. Sie bemühte sich, ruhig zu bleiben und redete sich ein, dass ihre Tochter sich vielleicht spontan mit Freunden getroffen hatte und der Akku einfach leer war. Doch je mehr Zeit verging, desto stärker wurde das ungute Gefühl. Als Abby auch nach mehreren Stunden nicht nach Hause zurückgekehrt war, begann Xenia, ihre Freunde und Lehrer anzurufen, um herauszufinden, wo sie sein könnte. Die Schule bestätigte, dass Abby den Unterricht ganz normal beendet hatte. Sie hatte sich an der Bushaltestelle von ihren Freunden verabschiedet und erklärt, dass sie wie so oft zu Fuß nach Hause gehen würde. In diesem Moment wurde Xenia klar, dass etwas nicht stimmte. Gemeinsam mit ihrer älteren Tochter Sarah ging sie zur Polizei, um Abby als vermisst zu melden. Da es sich um ein minderjähriges Mädchen handelte, wurden die Suchmaßnahmen ohne Verzögerung eingeleitet. Die Polizei begann sofort mit den Ermittlungen. Zunächst befragten die Ermittler alle Personen, die Abby an diesem Tag gesehen haben könnten. Freunde, Lehrer und Nachbarn erinnerten sich daran, dass sie zuletzt gegen 16 Uhr gesehen worden war, als sie das Schulgelände verließ. Sie ging in Richtung ihres Zuhauses durch den Park. Eine Strecke, die sie beinahe täglich zurücklegte und die ihrer Familie gut bekannt war. Doch genau ab diesem Zeitpunkt verlor sich jede Spur von ihr. Bereits am nächsten Tag durchkämmten die Einsatzkräfte den Park, durch den Abby gegangen war. Freiwillige aus der Umgebung sowie Mitglieder des Outdoor-Clubs, dem Abby angehörte, beteiligten sich an der Suche. Wege, Waldstücke und dichtes Gebüsch wurden systematisch abgesucht, doch es konnte nichts gefunden werden. Kein Hinweis, keine Spur, kein persönlicher Gegenstand. Auch ihr Handy blieb weiterhin ausgeschaltet. Es konnte kein Signal geortet werden, was die Situation zusätzlich beunruhigend machte. In den darauffolgenden Tagen konzentrierten sich die Ermittler darauf, Abbys mögliche Route genau zu rekonstruieren. Sie forderten Aufzeichnungen von Überwachungskameras an, die sich an nahegelegenen Kreuzungen sowie in der Umgebung des Parks befanden. Auf einer Kamera, die einen Parkplatz erfasste, entdeckten sie schließlich eine entscheidende Aufnahme. Darauf war Abby zu sehen, in ihrer Schuluniform und den neuen Stiefeln. Sie ging ruhig den Bürgersteig entlang, wirkte entspannt, schaute nicht zurück und sprach mit niemandem. Doch nur wenige Minuten später erschien ein dunkles Fahrzeug im Sichtfeld der Kamera, das sich in ihre Richtung bewegte. Dieser Moment wurde zum ersten konkreten Anhaltspunkt in den Ermittlungen. Die Polizei begann, alle Fahrzeuge zu überprüfen, die dieser Beschreibung entsprachen und sich zu diesem Zeitpunkt in der Nähe aufgehalten haben könnten. Trotz intensiver Überprüfung der Datenbanken konnten jedoch keine eindeutigen Übereinstimmungen festgestellt werden. Währenddessen wurde Abbys Verschwinden zum zentralen Thema der lokalen Nachrichten. Fernsehsender berichteten rund um die Uhr und ihre Familie wandte sich mit einem öffentlichen Aufruf an die Bevölkerung. Xenia flehte den unbekannten Täter in den Medien an, ihre Tochter zurückzubringen. Mit jedem Tag, der verging, schwand die Hoffnung, Abby lebend zu finden. Die Anwohner beteiligten sich weiterhin an der Suche, doch ohne neue Hinweise gerieten die Ermittlungen zunehmend ins Stocken. Trotzdem klammerte sich die Familie an jede noch so kleine Hoffnung. Auch Abbys Mitschüler engagierten sich. Sie befestigten Fotos von ihr an ihren Rucksäcken, verteilten Flyer und verbreiteten Informationen über soziale Netzwerke, um möglichst viele Menschen zu erreichen. Parallel dazu kamen die Ermittler zu einer wichtigen Erkenntnis. Abbys Handy war unmittelbar nach ihrem Verschwinden ausgeschaltet worden. Dies deutete darauf hin, dass jemand gezielt verhindern wollte, dass ihr Standort nachverfolgt werden konnte. Für die Polizei war das ein klares Zeichen dafür, dass es sich nicht um ein spontanes Ereignis, sondern um eine geplante Tat handeln könnte. Auch das familiäre Umfeld wurde überprüft. Obwohl die Scheidung der Eltern bereits einige Jahre zurücklag, befragten die Ermittler alle Angehörigen, einschließlich ihres Vaters Ruben. In solchen Fällen wird jede mögliche Spur geprüft. Ruben konnte jedoch ein sicheres Alibi vorweisen. Am Tag des Verschwindens befand er sich nachweislich in einer anderen Stadt. Damit wurde er als Verdächtiger ausgeschlossen. Am 15. Oktober, 6 Tage nach Abbys Verschwinden, erhielt die Polizei schließlich einen neuen Hinweis. Ein Anwohner aus einem benachbarten Gebiet meldete, dass er ein dunkles Auto gesehen habe, das dem Fahrzeug aus der Videoaufnahme ähnelte. Es stand auf einem verlassenen Parkplatz in der Nähe eines alten Lagerhauses. Ein Einsatzteam wurde sofort dorthin geschickt. Als die Beamten den Ort erreichten, war das Fahrzeug jedoch bereits verschwunden.
Dennoch konnten sie wichtige Spuren sichern. Im hohen Gras fanden sie ein Stück Kunststoff, das vermutlich von einer Stoßstange abgebrochen war. Zusätzlich entdeckten sie Reifenspuren, die darauf hindeuteten, dass sich dort vor kurzem ein Fahrzeug aufgehalten hatte. Zum ersten Mal seit Tagen hatten die Ermittler wieder eine konkrete Richtung. Dieser Hinweis gab der Polizei die Möglichkeit, sich erneut gezielt auf die Suche nach dem Fahrzeug zu konzentrieren. Während die Ermittler ihre Arbeit fortsetzten, befand sich Abby zu diesem Zeitpunkt bereits an einem völlig anderen Ort. Sie war in einem dunklen Raum gefesselt, an einen Stuhl gebunden, ohne zu wissen, wo sie sich befand. Ihr Entführer, ein Mann um die 30 Jahre alt mit langen, ungepflegten Haaren, stellte sich ihr als Nate vor. Er sprach ruhig mit ihr und behauptete, dass er ihr nichts antun würde, solange sie gehorchte. Doch hinter dieser scheinbaren Kontrolle verbarg sich etwas Unberechenbares. Schon nach kurzer Zeit wurde Abby klar, dass sie sich in einer extrem gefährlichen Situation befand. Trotz der Angst, die sie spürte, versuchte sie, einen klaren Kopf zu bewahren. Sie erinnerte sich an die Überlebenstechniken, die sie im Outdoor-Club gelernt hatte, und begann bewusst, ihre Umgebung zu analysieren. Sie achtete auf jedes Detail, auf Geräusche, auf Gerüche, auf die Struktur des Raumes, auf die Zeitabstände, in denen ihr Entführer den Raum verließ oder zurückkehrte. Abby beschloss, sich alles einzuprägen, was ihr später helfen könnte, entweder bei einer Flucht oder um den Ermittlern wichtige Hinweise zu geben. Schnell erkannte sie, dass ihr Entführer psychisch instabil war. In einem Moment wirkte er ruhig, brachte ihr Essen oder sprach fast freundlich mit ihr. Im nächsten Moment wurde er unruhig, drohte ihr oder reagierte aggressiv, wenn sie zu viele Fragen stellte. Er erklärte nie, warum er sie entführt hatte, ließ aber keinen Zweifel daran, dass sie nicht so schnell freikommen würde. Abby verstand, dass jede falsche Bewegung ihn provozieren konnte. Deshalb zwang sie sich, ruhig zu bleiben und keine unnötige Aufmerksamkeit auf sich zu ziehen. Der Raum, in dem sie festgehalten wurde, erinnerte an einen alten Keller oder einen improvisierten Bunker. Die Wände waren feucht, die Luft roch nach Staub und Moder und das Licht war schwach und ungleichmäßig. Es gab kaum Möbel, nur das Nötigste. Die bedrückende Stille wurde immer wieder von den Schritten ihres Entführers unterbrochen. Nate überprüfte regelmäßig die Fesseln, um sicherzugehen, dass Abby sich nicht befreien konnte. Doch mit der Zeit fiel ihr auf, dass er die Seile nicht immer gleich festzog. Als er eines Tages kurz den Raum verließ, nutzte Abby die Gelegenheit. Vorsichtig begann sie, den Stuhl zu bewegen und die Spannung auf den Seilen zu lockern. Für einen Moment sah es so aus, als könnte es funktionieren. Doch genau in diesem Augenblick kehrte Nate zurück. Er bemerkte sofort, was sie versuchte und reagierte ohne Zögern. Er warnte sie eindringlich, dass sie einen solchen Versuch nicht wiederholen dürfe. Sonst würde sie die Konsequenzen spüren. Nach diesem Vorfall änderte sich sein Verhalten. Er wurde misstrauischer und begann, sie deutlich strenger zu überwachen. Währenddessen setzte die Polizei ihre Ermittlungen fort. Anhand der Reifenspuren und des gefundenen Kunststoffteils konnten die Ermittler schließlich den Fahrzeugtyp eingrenzen. Es handelte sich um eine ältere, dunkle Ford-Limousine. Daraufhin begannen die Beamten, systematisch alle Fahrzeuge dieses Typs in der Region zu überprüfen. Gleichzeitig suchten sie nach Personen, die in der Nähe des Parks oder entlang von Abbys vermuteter Route aufgefallen sein könnten. Kurz darauf erhielten sie einen weiteren Hinweis. Ein Zeuge meldete sich und gab an, am selben Tag einen Mann gesehen zu haben, der Beschreibung des möglichen Täters entsprach. Er habe sich in der Nähe eines alten Lagerhauses aufgehalten und sich auffällig verhalten, nervös, beobachtend, als wolle er nicht gesehen werden. Die Polizei reagierte sofort und schickte ein Team zu dem Gebäude. Als die Ermittler das Lagerhaus erreichten, wirkte es auf den ersten Blick verlassen. Doch bei genauerem Hinsehen entdeckten sie in einem der Fenster ein schwaches Licht. Das war ein entscheidender Hinweis. Sie untersuchten das Gebäude zunächst von außen und entdeckten Spuren, die zur Hintertür führten. Daraufhin wurden Spezialeinheiten angefordert, um das Gelände kontrolliert zu durchsuchen. In der Nacht zum 17. Oktober begann der Zugriff. Die Einsatzkräfte drangen in das Gebäude ein und setzten Blend- und Lärmgranaten ein, um den Täter zu überwältigen und jede Gegenwehr zu verhindern. Nate versuchte, sich zu verstecken, wurde jedoch innerhalb kurzer Zeit gefunden und festgenommen. Er leistete Widerstand,
stieß Drohungen aus und bestritt jede Schuld. Abby, die durch den plötzlichen Lärm aufgeschreckt wurde, konnte zunächst nicht begreifen, was geschah. Doch als sich die Tür öffnete und sie die Polizisten sah, brach sie in Tränen aus. Vor Erleichterung. Die Beamten befreiten sie sofort von den Fesseln, wickelten sie in eine Decke und versuchten, sie zu beruhigen. Sie erklärten ihr, dass sie in Sicherheit sei und dass ihre Mutter bereits auf sie wartete. Nach mehreren Tagen in Gefangenschaft war Abby endlich gerettet. Sie wurde umgehend ins Krankenhaus gebracht, wo Ärzte sie untersuchten. Trotz der enormen psychischen Belastung war sie körperlich weitgehend unverletzt. Spezialisten und Psychologen begannen sofort mit ihr zu arbeiten, um die traumatischen Erlebnisse aufzuarbeiten. Ihr Entführer wurde zunächst unter dem Namen Nate geführt, doch schnell stellte sich heraus, dass sein richtiger Name Jason Miller war. Er wurde festgenommen und wegen Entführung angeklagt. Im Laufe der Ermittlungen wurde deutlich, dass er die Tat gezielt vorbereitet hatte. Er hatte Abby über einen längeren Zeitraum beobachtet, ihre Gewohnheiten studiert und den richtigen Moment abgewartet. Jason lebte ohne festen Wohnsitz, zog häufig um und war bereits zuvor durch kleinere Straftaten aufgefallen. In seinem Fahrzeug sowie in einem von ihm genutzten Lagerraum fanden die Ermittler zahlreiche Beweise, die ihn eindeutig mit der Entführung in Verbindung brachten. Darunter befanden sich auch persönliche Gegenstände von Abby, die keinen Zweifel daran ließen, dass sie sich tatsächlich in seiner Gewalt befunden hatte. Nach ihrer Rettung begann für Abby eine völlig andere, nicht weniger schwierige Phase. Obwohl sie äußerlich in ihr gewohntes Leben zurückkehrte, war nichts mehr so wie zuvor. Ihre Familie bemerkte schnell, dass sie sich verändert hatte. Sie war stiller geworden, vorsichtiger, oft in sich gekehrt. Es dauerte lange, bis sie sich wieder einigermaßen sicher fühlen konnte. Mit der Unterstützung ihrer Familie sowie von Ärzten und Psychologen begann Abby Schritt für Schritt, das Erlebte zu verarbeiten. Sie lernte, mit den Erinnerungen umzugehen und fand allmählich zurück in einen Alltag, der sich zunächst fremd anfühlte. Irgendwann entschloss sie sich sogar, ihre Geschichte öffentlich zu teilen, um andere Menschen zu warnen und aufzuklären. Die Geschichte von Abby Hernandez ist nicht nur ein Bericht über eine Entführung, sie ist auch ein Beispiel für außergewöhnliche innere Stärke. Ihre Fähigkeit, in Extremsituationen ruhig zu bleiben, ihre Umgebung aufmerksam zu beobachten und die Hoffnung nicht zu verlieren, halfen ihr, unter Bedingungen zu überleben, die für viele unvorstellbar sind. Gleichzeitig zeigt dieser Fall, wie wichtig es ist, vorsichtig zu sein und auf die eigenen Instinkte zu hören. Er erinnert daran, dass selbst scheinbar harmlose Situationen gefährlich werden können und dass es entscheidend ist, niemals aufzugeben, selbst wenn alles verloren scheint. Nach ihrer Befreiung stand Abby vor einem langen und schwierigen Weg der Genesung. Obwohl sie wieder bei ihrer Familie lebte, wusste sie, dass ihr Leben nie wieder genauso sein würde wie zuvor. In der ersten Zeit vermied sie es, allein unterwegs zu sein. Große Menschenmengen machten ihr Angst und abends kontrollierte sie oft mehrfach Fenster und Türen, bevor sie schlafen konnte. Das Gefühl von Sicherheit musste sie sich Schritt für Schritt neu erarbeiten. Doch Abby traf eine bewusste Entscheidung. Sie wollte nicht zulassen, dass die Angst ihr Leben bestimmt. Stattdessen begann sie, ihre Erfahrungen in etwas Sinnvolles umzuwandeln. Sie sprach bei Schulveranstaltungen und öffentlichen Treffen über ihre Geschichte und erklärte, wie wichtig es ist, aufmerksam zu bleiben, Grenzen zu setzen und für die eigene Sicherheit einzustehen. Ihre Worte erreichten viele Menschen. Für einige wurde sie zu einer wichtigen Stimme, für andere zu einem Symbol dafür, dass man selbst nach den schlimmsten Erlebnissen nicht zerbrechen muss. Ihr Entführer, Jason Miller, wurde später zu einer langen Haftstrafe verurteilt. Während des Prozesses stand Abby ihm gegenüber. Sie sah ihm direkt in die Augen und sagte, dass er sie nicht zerstören konnte. Diese Worte wurden zu einem Zeichen ihrer inneren Stärke und zu einem klaren Ausdruck dessen, dass sie sich nicht als Opfer definieren ließ. In den Jahren danach fand Abby ihren eigenen Weg. Sie engagierte sich in Projekten und Organisationen, die sich für den Schutz von Kindern und Jugendlichen einsetzen. Sie half dabei, Programme zur Aufklärung und Prävention zu unterstützen, damit andere nicht in ähnliche Situationen geraten. Langsam kehrte auch die Lebensfreude zurück. Trotz allem, was sie erlebt hatte, gab Abby nicht auf. Ihre Geschichte wurde zu einem Beispiel dafür, wie ein Mensch selbst nach extremen Erfahrungen wieder aufstehen kann
und wie es möglich ist, Schmerz in Stärke zu verwandeln. Danke fürs Zuschauen und passen Sie auf sich auf. Es ist schwer vorstellbar, dass sich ein so grausames Verbrechen in der idyllischen Landschaft von Del Mar, Kalifornien, ereignet. Doch genau dort wurde Tatjana Remli Teil eines sich entfaltenden Dramas. Die Leidenschaft der Frau für Pferde brachte sie mit Mark Remli zusammen, einem reichen Starbucks-Unternehmer. Ihr gemeinsames Leben glich eher einem Traum. Sie lebten in einem luxuriösen und offensichtlich teuren Haus, unternahmen oft exotische Reisen und fuhren ausschließlich Autos der Oberklasse. Doch hinter dieser Fassade aus Glamour und Luxus verbargen sich enorme Probleme, die schließlich zu einer Reihe dramatischer Ereignisse führten, darunter Anklagen wegen Waffenbesitzes, rechtliche Schwierigkeiten, ausschweifende Orgien und sogar eine polizeiliche Sonderaktion. Wie kam es, dass ein Paar, das zuvor der Inbegriff von Erfolg und Wohlstand in der High Society war, plötzlich im Zentrum solch turbulenter Ereignisse stand? Die Stadt Del Mar im US-Bundesstaat Kalifornien, gelegen im Bezirk San Diego, ist bekannt dafür, dass dort eine große Anzahl von Reitsportbegeisterten lebt und dass dort die größten und berühmtesten legendären Ausstellungen stattfinden. Die Del Mar Racetrack, bekannt für ihre spannenden Pferderennen, zieht jedes Jahr Besucher aus aller Welt an. Neben den Pferden lockt die Stadt Touristen mit ihrer natürlichen Schönheit, einem reichhaltigen Freizeit- und Unterhaltungsangebot sowie angenehmem Wetter an. Genau an diesem erstklassigen Ort lebte die Familie Remli 14 Jahre lang und genoss alle Annehmlichkeiten und den Lebensstil, die die Stadt Del Mar zu bieten hat. Die 42-jährige Tatjana Remli wurde im Dezember 1980 in Phoenix, Arizona, geboren. In ihrer Jugend versuchte sie sich als Model und arbeitete eine Zeit lang im Zoo. Danach arbeitete sie jedoch nirgendwo mehr. Als geschiedene Mutter von 2 Kindern begeisterte sie sich leidenschaftlich für den Pferdesport, insbesondere für Dressur und Springreiten, und träumte davon, in diesem Bereich zu arbeiten. Das Glück schien ihr bei einer unerwarteten Begegnung bei Starbucks zuzulächeln, wo sie Mark Remli kennenlernte. Es schien, als hätten sie sich vom ersten Moment an zueinander hingezogen gefühlt. Und tatsächlich war Mark für Tatjana einfach die perfekte Wahl, da er sich nicht nur durch Charisma und Freundlichkeit auszeichnete, sondern auch durch beträchtlichen Reichtum und Status. Von 1987 bis 2004 war er Vizepräsident und IT-Direktor der Signal Corporation. Dort spielte Mark als einer der Mitbegründer eine wichtige Rolle bei der Umwandlung des Unternehmens von einem bescheidenen Start-up mit 4 Mitarbeitern in ein großes Unternehmen, das bereits 1600 Mitarbeiter beschäftigte und einen Jahresumsatz von über $600 Millionen erzielte. Remli zog kurz nach dem erfolgreichen Verkauf von Sigma Beyond nach Südkalifornien. Neben seinem unternehmerischen Erfolg gelang es ihm, Anteile an mehreren Unternehmen sowie Luxusimmobilien in ganz Kalifornien zu erwerben. Und als ob das noch nicht genug wäre, gelang es seinem Vater, einer bedeutenden Persönlichkeit in der Technologiebranche, eine Reihe wertvoller Patente zu erwerben, die er seinem Sohn vermachte. Berichten zufolge erbte Mark von seinen Eltern insgesamt $26 Millionen. Die Beziehung zwischen Mark und Tatjana entwickelte sich rasant, bis sie schließlich im März 2011 heirateten. Obwohl sie keine gemeinsamen Kinder hatten, vereinte ihre Ehe ihre Familien, darunter Tatjanas 2 Kinder und Marks 2 Kinder aus früheren Beziehungen. Marks Vermögen ermöglichte es ihnen, sich nichts zu versagen und das Leben einfach zu genießen. Aus Gerichtsakten ging später hervor, dass sie in einem luxuriösen Haus im Wert von $5,3 Millionen wohnten, das in der prestigeträchtigen Gegend von Del Mar lag, unweit der Polofelder. Tatjana ging großzügig mit Kreditkarten um und gab oft etwa $50.000 im Monat aus. Das Ehepaar, das sich jeden Wunsch erfüllen konnte, nutzte die Dienste von Leibwächtern, Chauffeuren und persönlichen Assistenten und konnte sich darüber hinaus Sportwagen und die Haltung teurer Pferde leisten. Ein Beispiel für ihren Luxus war ein hochwertiger Wohnwagen im Wert von $135.000, den Tatjana besaß und für den Transport ihrer Pferde nutzte. Was die Beziehung zwischen den Eheleuten betraf, so berichteten viele ihrer Bekannten, dass Mark bis über beide Ohren in Tatjana verliebt war
und ihr daher keinen einzigen Wunsch abschlagen konnte. Tatjana hingegen wurde oft als die dominierende Partnerin wahrgenommen. Mark war immer zur Stelle, um jeden Wunsch und jeden Traum von Tatjana zu unterstützen, egal wie verrückt oder gewagt sie auch waren. Er investierte beträchtliche Summen in ihre unternehmerischen Vorhaben, von denen jedes zwar ehrgeizig, aber oft ohne praktischen Geschäftssinn war. Ein Beispiel für die Großzügigkeit des Mannes war, dass Mark das Polo-Team finanzierte, das sie zum Ruhm führen wollte. Doch dieses Vorhaben war nicht von Erfolg gekrönt und scheiterte schon bald. Dennoch brannte in Tatjanas Herzen ein Traum, der heller leuchtete als alle anderen und den die Frau nicht so einfach aufgeben konnte. Die Show Cavalia ist eine Darbietung, in der Elemente des Reitsports und der Gymnastik miteinander kombiniert werden, ähnlich wie beim Zirkus und der Dressur. Für Tatjana war dies kein vorübergehendes Interesse, sondern eine Leidenschaft, die ihre Seele buchstäblich erobert hatte. Sie war fest davon überzeugt, dass sie eine Show kreieren könnte, die mit Cavalia konkurrieren würde, und verkündete diese Absicht öffentlich in einem Interview im Jahr 2012. Inspiriert davon machten sich Tatjana und Mark daran, ihre eigene Show zu entwickeln, die sie Tar nannten. Sie hofften aufrichtig, dass ihr Projekt mit dem Erfolg von Cavalia mithalten könnte und gründeten zu diesem Zweck eine Gesellschaft, in die sie enorme Summen investierten. Es gelang ihnen, talentierte Darsteller zu finden und ein professionelles Produktionsteam zusammenzustellen. Ein erheblicher Teil ihrer Ausgaben floss in den Bau eines riesigen, mobilen, roten Zeltes mit einer Fläche von mehr als 4000 Quadratmeter. Sie planten, mehr als 40 Vorstellungen im Delmar Exhibition Complex zu veranstalten und rechneten damit, die Show auf eine Tournee durch 4 Städte auszuweiten. Die Gesamtsumme, die sie in Tar investierten, wird auf etwa 4 bis 5 Millionen Dollar geschätzt, wobei diese Summe in einigen Berichten sogar 10 Millionen übersteigt. Die lang erwartete Premiere der Pferdeshow war für November 2012 in San Diego angesetzt und Tatjana bereitete sich darauf vor, zu den Stars der Pferdebranche zu gehören. Das Paar veranstaltete eine luxuriöse Party zur Eröffnung der Veranstaltung. Damals entstand das Foto, auf dem Tatjana einen Gürtel um Marks Hals gebunden hält. Die New York Post behauptete später, dass dies nicht nur eine Pose für das Foto gewesen sei. Sie behaupteten, Tatjana habe Mark den größten Teil des Abends auf diese Weise geführt. Tatsächlich verkörperte diese Episode ihre Beziehung insgesamt. Das Ehepaar setzte große Hoffnungen in Tar, doch später stellten Mitarbeiter kurz vor Beginn der Vorstellungsreihe erhebliche Probleme fest. Die Sache war die, dass Tatjana beim Reiten alles andere als professionell war. Dennoch bestanden sowohl sie als auch ihr Mann darauf, dass sie der Hauptstar ihrer Show sein sollte. Einer der Darsteller erzählte später, dass die Frau eine schlechte Reiterin war, aber da Mark auf ihrer Teilnahme bestand, konnten sie ihr dies weder verweigern noch verbieten. Diese Umstände führten zu so starken Spannungen zwischen den Beteiligten, dass schließlich ein Großteil des Personals seine Arbeit niederlegte. Darüber hinaus stieß das Projekt auf eine weitere Schwierigkeit. Trotz enormer Anstrengungen, das Publikum anzulocken, gelang es ihnen nicht, genügend Menschen anzuziehen und so viele Tickets zu verkaufen, dass zumindest die Kosten gedeckt wurden. Schließlich verließen Mark und Tatjana ihre eigene Show und nahmen etwa 12 ihrer eigenen Pferde mit. So blieben die übrigen Pferde und Artisten ohne Leitung zurück. Den Tieren ging schnell das Futter aus und die aus dem ganzen Land angereisten Artisten erhielten nicht das versprochene Honorar. Dieser grandiose Misserfolg zwang Mark, Insolvenz anzumelden, was zum finanziellen Ruin ihrer Familie führte. Das Paar sah sich einer Reihe von Versteigerungen zur Liquidation von Vermögenswerten und zahlreichen Forderungen von unbezahlten Mitarbeitern und Lieferanten gegenüber. Der Druck durch Rechtsstreitigkeiten und finanzielle Verpflichtungen hielt an, und abgesehen von der offensichtlichen Anspannung aufgrund des Geldmangels musste das einst wohlhabende, erfolgreiche und liebende Paar die schlimmsten Zeiten seines Lebens durchstehen. Das ereignisreiche Jahr 2013, in dem all dies geschah, endete damit, dass das Paar beschloss, sich zu trennen und die Scheidung einzureichen. Dennoch beschlossen sie, die Familie zusammenzuhalten und versöhnten sich schließlich. Nach dem Scheitern mit Tar beschloss Tatjana, ihr nächstes Projekt zu starten. Das Fitnessstudio namens R&Power Solana Beach wurde im Mai 2015 eröffnet, doch bereits ein Jahr später erhielten die Mitglieder eine E-Mail mit der Mitteilung, dass das Fitnessstudio sofort geschlossen werde.
angeblich wegen Renovierungsarbeiten und verschiedener Verbesserungen. Darauf folgte schnell die Einstellung ihres Internetauftritts und schließlich die vollständige Schließung des Studios. Während der Zeit ihres Bestehens nahmen sie insgesamt nur $51.000 ein und im Club arbeiteten lediglich 5 Personen. Im Jahr 2017, nach einer Reihe von Rückschlägen und Problemen, mit denen sie konfrontiert waren, wagten Mark und Tatjana den Schritt zur Teilnahme an einer Reality-Show. Sie traten in der Showtime-Serie Naked Sanctuary auf, einer Dokumentation, die von den Erfahrungen der Mitglieder eines exklusiven Sexclubs handelte, der für seine Partnertauschpraktiken bekannt war. Während der Show zeigte Tatjana offen ihre abenteuerlustige Seite, indem sie Interesse sowohl an Männern als auch an Frauen zeigte und ein deutliches Bestreben, die Grenzen des Erlaubten zu erweitern. In dieser Reality-Show wurden Szenen gezeigt, in denen sie intime Beziehungen zu verschiedenen Frauen einging. Mark hingegen sprach über seine Adrenalinabhängigkeit und erklärte, dass er es liebe, Risiken einzugehen und am Abgrund zu leben. Er betonte zudem die zentrale Rolle, die Sex in ihrem Leben spiele, doch es war offensichtlich, dass diese Veränderung in ihrer Beziehung beide stark beeinflusst hatte. Was früher wie eine Partnerschaft aussah, in der 2 Menschen gemeinsam ihre Ambitionen verfolgten und immer neue Projekte starteten, verwandelte sich in ein gemeinsames Streben nach Nervenkitzel und das Überschreiten von Grenzen mit einem deutlichen Schwerpunkt auf neuen sexuellen Erfahrungen mit anderen Menschen. Laut einem ihrer engen Freunde war der Lebensstil des Paares rücksichtslos und toxisch und ihre sexuellen Beziehungen wurden von Mal zu Mal chaotischer. So kamen sie mit ihren Escorts, Stripperinnen, anderen Mitgliedern des Sexclubs und anderen zwielichtigen Personen in Kontakt. Bis Mai 2023 hatte sich die Beziehung zwischen Mark und Tatjana erheblich verschlechtert, doch sie lebten weiterhin unter einem Dach, wenn auch getrennt. Am 21. Mai änderte sich alles. Genauer gesagt erzählte Tatjana später vor Gericht, dass sich genau an diesem Tag ein beunruhigender Vorfall ereignete, der zu den tragischen Ereignissen führte. Sie berichtete, dass Marks Freunde gewaltsam in ihr verschlossenes Schlafzimmer eingedrungen seien und sie direkt vor den Augen ihres Mannes angegriffen hätten. Sie behauptete außerdem, dass Mark ihr gedroht habe, woraufhin er und seine Freunde eine wertvolle Pferdefigur zerschlugen und deren Kopf in das Bett der Frau legten. Tatsächlich erinnerte diese ganze Szene stark an eine Episode aus Der Pate. Obwohl Tatjana schwerwiegende Anschuldigungen vorbrachte, ist nicht genau bekannt, ob die Polizei zu diesem Zeitpunkt eingeschaltet wurde. Aber offensichtlich wurde Mark für sie von besonderem Interesse. Unmittelbar nach diesem Vorfall verließ Tatjana ihr gemeinsames Haus und so trennte sich das Paar. Dieser Umzug versperrte ihr den Zugang zu ihrer luxuriösen Villa und ihrem Immobilienbesitz sowie zu ihren gewohnten enormen Ausgaben. Als Reaktion auf diese Anschuldigungen sagte Mark in einem Interview mit Coast News, dass die Vorwürfe vollständig erfunden seien. Unterdessen veröffentlichte eine nachdenkliche und verstimmte Tatjana am 18. Juni einen bedrohlichen Beitrag auf Facebook, in dem es hieß: Reife ist, wenn du die Kraft hast, jemanden zu vernichten, der dir wehgetan hat, aber du einfach tief durchatmest, gehst und das Leben sich um sie kümmern lässt. Nach diesem Beitrag wirkte es, als habe Tatjana beschlossen, nicht selbst Rache zu nehmen, sondern darauf zu vertrauen, dass das Leben ihre Peiniger bestrafen würde. Dieser Beitrag erscheint besonders bemerkenswert, vor allem angesichts des Vorfalls, der dem Sheriffbüro von San Diego gemeldet wurde. Am 2. Juli gegen 19:30 Uhr ging bei den Hilfs-Sheriffs ein Anruf wegen eines schweren Brandes in Marks Haus ein. Die am Tatort eintreffenden Polizisten stellten fest, dass das Haus vollständig in Flammen stand und bereits stark beschädigt war. Zufällig befanden sich Tatjana und ihre Freundin gerade in der Nähe. Obwohl sie ihre Beteiligung an der Entstehung des Feuers bestritt, beschuldigte der verständlicherweise wütende Mark sie der Brandstiftung. Gegen die Frau wurde zunächst keine Anklage wegen dieses Verbrechens erhoben, der Fall wurde jedoch zur weiteren Untersuchung an die Brandermittlungsabteilung der Polizei weitergeleitet. Danach waren Tatjanas Probleme noch nicht vorbei. Sie wurde wegen zweier Vorwürfe im Zusammenhang mit dem Besitz von Schusswaffen festgenommen. Diese Vorwürfe wurden erhoben, nachdem die Polizei bei ihr eine geladene Pistole gefunden hatte. Die Waffe war auf ihren Namen registriert und obwohl es sich um eine ziemlich schwerwiegende Anklage handelte, wurde die Frau später unter Auflagen auf freien Fuß gesetzt.
9 Tage nach dem Brand reichte Tatjana offiziell die Scheidungspapiere ein. Zu diesen rechtlichen Unterlagen gehörte auch ihre detaillierte Schilderung der im Mai erhobenen Vorwürfe wegen eines Übergriffs durch Mark. Außerdem beantragte sie beim Gericht, ihren Mann zu verpflichten, ihr Unterhalt in Höhe von $15.000 pro Monat zu zahlen. Sie begründete dies damit, dass sie lange Zeit nicht gearbeitet habe und nun Unterhalt benötige, bis sie ihr Medizinstudium abgeschlossen habe. Tatjana wies darauf hin, dass sie deutlich weniger als die $50.000 monatlich forderte, an die sie gewöhnt war. Sie beantragte beim Gericht außerdem, ihr während des Scheidungsverfahrens Zugang zu ihrem Anwesen in Del Mar zu gewähren, da sie beabsichtigte, im Wohnwagen zu wohnen, da das Haupthaus bei einem Brand im Juli beschädigt worden war. Unmittelbar danach ereignete sich etwas Unerwartetes, das dafür sorgte, dass keiner dieser Anträge jemals erfüllt werden würde. Der Morgen des 2. August 2023 brachte das Gefühl einer nahenden Vergeltung mit sich. An diesem Gerichtstag begab sich Tatjana zu Starbucks in Solana Beach, um sich mit einem geheimnisvollen Mann zu treffen. In einem einfachen T-Shirt und Sportshorts sah sie entspannt aus, als sie diesen Mann endlich traf. Gemeinsam bestellten sie Fruchtgetränke und setzten sich an einen abgelegenen Tisch im Hinterhof. In dem Moment, als das Treffen eigentlich beginnen sollte, erklärte der Mann, er wolle auf die Toilette und entfernte sich hastig von der Frau. Unmittelbar danach stiegen 4 Polizisten aus 2 Polizeifahrzeugen und gingen direkt auf Tatjana zu. Die Nachricht von Tatjanas Verhaftung schockierte die Öffentlichkeit, doch die Polizei schien unwiderlegbare Beweise gegen sie zu haben. Tatsächlich wurde sie auf frischer Tat ertappt, als sie einem verdeckten Ermittler $2 Millionen für die Ermordung ihres Mannes anbot. Dieser Ermittler berichtete später, dass die Frau detailliert geschildert habe, wie sie den Mord begehen und die Leiche ihres Mannes beseitigen wollte. Tatjana hatte zudem eine beträchtliche Summe Bargeld bei sich, die vermutlich als Anzahlung für die Begehung der Straftat bestimmt war. Darüber hinaus hatte sie 3 geladene Schusswaffen bei sich, die nicht auf ihren Namen registriert waren. Tatjana wurde festgenommen und bis zur Gerichtsverhandlung in die Untersuchungshaftanstalt Las Colinas gebracht. Ihr drohen bis zu 9 Jahre Freiheitsentzug in einem Staatsgefängnis und ein zusätzliches Jahr wegen eines schweren Verbrechens, das unter Einsatz von Schusswaffen begangen wurde. Am 4. August plädierte Tatjana auf nicht schuldig in allen Anklagepunkten und ihr wurde auch die Freilassung gegen Kaution verweigert. Im Festnahmebericht wird die Organisation der Operation gegen Tatjana detailliert beschrieben. Alles begann damit, dass ein gemeinsamer Freund zu Mark kam und ihm erzählte, dass Tatjana versucht habe, ihn für die Teilnahme an einer Verschwörung mit dem Ziel, Mark zu ermorden, zu rekrutieren. Aufgrund dieser beunruhigenden Informationen beschloss Mark, sich an die Polizei zu wenden, die daraufhin eine ganze Sonderoperation organisierte. Sie schickten einen verdeckten Ermittler zu einem Gespräch mit Tatjana, um sie zu überführen. Nach der Festnahme der Frau bekräftigte Mark gegenüber der Polizei, dass er fest davon überzeugt sei, dass Tatjana für die Brandstiftung an ihrem Haus verantwortlich sei, die nur wenige Tage vor ihrem Versuch, eine Mordverschwörung zu organisieren, begangen worden war. Derzeit reichen die Beweise nicht aus, um Tatjana wegen dieser Brandstiftung anzuklagen. Nach Tatjanas Verhaftung, die in den Medien große Beachtung fand, gaben zahlreiche Personen Aussagen ab, die Aufschluss über ihre Vergangenheit gaben. Einer der wichtigsten Aspekte, der dabei zutage trat, war ihre frühere Ehe mit Ken Walcott, einem Immobilienentwickler aus Seattle und Miteigentümer des NBA-Teams Seattle Super K. Noch bevor das Team nach Oklahoma City umzog, berichtete Walcott, der 20 Jahre älter als sie ist, von den besonderen Umständen, unter denen die Frau aufgewachsen war. Seinen Angaben zufolge wurde Tatjana auf einem ländlichen Anwesen in Elizabethtown isoliert gehalten. Ihr wurden schulische Gemeinschaftsveranstaltungen und der Kontakt zu anderen Menschen vorenthalten. Zu den religiösen Grundsätzen ihrer Familie gehörte der Verzicht auf Schulmedizin und den Gang zu medizinischen Fachkräften. Der Mann merkte an, dass ihre Isolation so streng war, dass ihr nicht einmal erlaubt wurde, Gleichaltrige zu sehen, damit ihr isoliertes Leben vor fremden Blicken verborgen blieb. Ken kam zu dem Schluss, dass Tatjana im Grunde genommen etwa 10 Jahre lang, beginnend im Alter von 9 Jahren, gefangen gehalten wurde. Die Ehe des Paares, die zwar nur 11 Monate dauerte, führte zur Geburt eines Sohnes mit besonderen Bedürfnissen. Auf die Scheidung folgte ein langer und erbitterter Sorgerechtsstreit.
Laut den beim Gericht eingereichten Unterlagen behauptete Walcott, Tatjana habe seine Finanzen missbraucht und seine Kreditkarten zu ihrem eigenen Vorteil genutzt. Er warf ihr zudem vor, sich nicht um die Bedürfnisse ihres Sohnes gekümmert zu haben und behauptete, sie habe das Geld für den Unterhalt des Kindes für persönliche Ausgaben verwendet. Walcott äußerte zudem Bedenken hinsichtlich des instabilen häuslichen Umfelds, das Tatjana für ihren Sohn geschaffen habe, und verwies dabei auf einen Vorfall, bei dem Mark Remley Berichten zufolge in ihrem Haus eine Schusswaffe abgefeuert habe. In einer Erklärung vor Gericht, mit der er versuchte, seine Unterhaltsverpflichtungen zu mildern, erklärte Walcott, dass viele alleinerziehende Mütter nach der Geburt wieder arbeiten gingen. Und warum sollte Tatjana eine Ausnahme sein? Der Mann wies darauf hin, dass Tatjana es sich leisten könne, von dem Geld, das sie von den Vätern ihrer beiden Kinder erhalte, ein sorgenfreies Leben zu führen und dabei früher in Santa Fe zu wohnen, einen Lexus der neuesten Generation zu fahren, ihre Mutter zu versorgen, Geld für ihr Hobby, die Pferde auszugeben und darüber hinaus 2 minderjährige Kinder zu versorgen. Letztendlich erhielt Walcott das alleinige Sorgerecht für ihren Sohn, zahlte Tatjana jedoch weiterhin Unterhalt aus eigenem Antrieb. Tatjana hatte zudem ein zweites Kind, eine Tochter von einem anderen wohlhabenden Mann, der ihr ebenfalls Unterhalt zahlte. Laut Gerichtsunterlagen behauptete Walcott, dass sie den Großteil der fast $118.000 jährlichen Unterhaltszahlungen, die sie von ihren beiden Ex-Partnern erhielt, für sich selbst und ihre Pferde ausgegeben habe. Was Mark Remley betrifft, so war er zwar nicht vorbestraft, sah sich jedoch in der Vergangenheit wiederholt Vorwürfen wegen gewalttätigen Verhaltens ausgesetzt, darunter eine Zivilklage wegen Körperverletzung und Tätlichkeiten nach einem Vorfall im Jahr 2009. Er wurde verklagt, weil er angeblich dem Trainer seiner Ex-Frau mit der Faust ins Gesicht geschlagen hatte, als er ihn verdächtigte, sie belästigt zu haben. Mark Remley bestritt, dass der Schlag gegen Isaacs Gesicht vorsätzlich war, und schließlich wurde das Verfahren am 10. April 2010 eingestellt, nachdem sich die Parteien auf einen Vergleich geeinigt hatten. Tatjana Remleys Leben, geprägt von Glamour und Widersprüchen, war eine Reise von bescheidenen Anfängen hin zu einer Welt voller Luxus und Skandale, die an die Handlung eines spannenden Romans erinnert. Ihre Verhaftung und die schwerwiegenden Vorwürfe der Anstiftung zum Mord verliehen ihrer Geschichte einen düsteren Unterton. Damit bleibt die Frage offen, ob hinter ihrem Handeln vor allem Rachsucht stand oder ob sie selbst in eine Spirale eskalierender Umstände geraten war. Möglicherweise wird ihre Verteidigung argumentieren, dass ein sogenanntes Battered Wife-Syndrom bei ihrem Handeln eine Rolle gespielt habe. Danke fürs Zuschauen und passen Sie auf sich auf.